Dass die USA viel zu bieten haben, ist kein Geheimnis. Dass die Amis ein Rad abhaben, auch nicht. Wir haben uns auf einen Roadtrip begeben, von San Francisco über die Nationalparks des Westens bis Los Angeles. San Francisco ist kompakt und lässt sich einfach fußläufig abklappern, auch wenn es wie auf der berühmten Lombard Street wirklich bergig ist. Die Stadt jedenfalls hat es uns vom ersten Moment an angetan. Das berühmte Pier 39 ist eigentlich nur eine bis ins Ärgste kommerzialisierte alte Bootsanlegestelle. Das Coolste daran sind die Sea Lions, oder waren es Seals? Ich verwechsel die immer. Hinter dem Palace of Fine Arts deutet sie sich schon an, die Golden Gate Bridge. Ich kann mich nicht satt sehen an ihr. Ob von der Stadtseite oder von einem abgelegenen Strand im Norden. Der Weg zu diesem Strand ist dem Durchschnittsami zu weit, zu steil. Uns hat's gefreut. San Francisco hat viele schöne Ecken. Die Painted Ladies sind ein paar kleine viktorianische Holzhäuser aus dem 19. Jahrhundert. Für die USA ist das historisch. Die Hippie Haight Street, das Fair Terminal, noch mehr schöne Brücken, Hafenpromenaden, die umliegende Natur, Chinatown, wo die bekannten Glückskekse erfunden wurden, und die alte Gefängnisinsel Alcatraz. An jeder Ecke versteckt sich ein schöner Blick auf die Skyline oder aufs Meer, das die Stadt von 3 Seiten umschließt. Wir ziehen weiter in den Osten, an einen magischen Ort, gekleidet in Farben, die ich sonst noch nirgends gesehen habe. Yosemite. Wasser prägt dort Landschaft und Stimmung. Manchmal donnert es laut von hohen Felsen, manchmal gluckst es durch kleine Steinchen und manchmal schleicht es in grünen Farben um sandige Kurven. Es bahnt sich immer seinen Weg durch die einzigartige Landschaft. Und wenn die Nachmittagssonne auf den Half Dome zu scheinen beginnt, kannst du nicht mehr anders, als in der Schönheit des Moments zu versinken. Und als wäre das nicht genug, bringen Gott, Wasser und Licht noch einen Regenbogen hervor, der die Vernal Falls schmückt. Es ist ein steiniger Weg hoch, über Brücken und Klippen, vorbei an Felsen und Bäumen, die aus ihnen erwachsen. Aber die Natur ist ein fairer Wegbegleiter. Je mehr du dich mühst, je weiter du kommst, je höher du steigst, immer wieder offenbart sie dir eine neue Seite ihrer Schönheit. Und wenn du denkst, du wärst an die Spitze der Faszination gelangt, erreichst du Sequoia, über schwingende Kurven, vorbei an Tälern, bis zu diesen riesen Mammutbäumen.
Weiter unten zieren Blumen aller Farben die Landschaft. Der Kaweah River fließt an uns vorbei. Er begleitet uns. Wir fahren weiter durchs Nichts, durch Wüste, durch trockenes, totes Land. Und es ist umso verstörender, was dann plötzlich erscheint. Las Vegas. Riesige Hotelkomplexe wachsen aus dem Boden. Es ist der Inbegriff von Unnatürlichkeit. Alles glitzert und blinkt. Aber das ist nur die Fassade vor Armut, Kriminalität und Spielsucht. Hier fühlen sich die USA an wie ein riesiger Kinderspielplatz. Wenn der Eiffelturm so weit weg ist, baut man sich halt einen eigenen. Noch ein Disney-Schloss hier, ein kleines New York da, noch eine Sphinx obendrauf. Und fertig ist das Vergnügen. Aus dem ganzen Land reist man hierher und auch wir wollten das einmal gesehen haben. Aber ein Blick in die leeren Gesichter der Spielenden reicht. Nichts hier weckt in uns Begehren nach dem, wofür man herkommt. Es ist eine Riesenerleichterung, hier nach keinen 24 Stunden wieder raus zu dürfen. Raus in die Steinwüste von Arizona, in deren Mitte heiße Quellen entspringen. So heiß, dass man kaum durchkommt. Muss man aber, um hierher zu gelangen. Zum Colorado River. Der Arizona von Nevada trennt. Er ist so klar und doch stimmert das Grün-Blau durch. Ein edles Stück Natur. Der Grand Canyon. Unser Blick zieht sich weit durch diese Steinlandschaft. Irgendwann verliert er sich. Zwischen den roten Felsformationen in den kilometertiefen Schluchten in der fast endlosen Weite, in den beängstigenden Tiefen.
trees grow, the river flows, and its water will wash away my sin. Aus der Steinwüste machen wir uns auf nach Los Angeles. Geschmückt mit Sandstränden. Aber LA versteckt hinter diesen atmosphärischen Kanälen seine schmerzhafte Seite. So viele Obdachlose wie hier habe ich wohl nie zuvor gesehen. Aber tun wir doch einfach so, als gäbe es das nicht und bleiben beim schönen Bling-Bling-Bild. Am Venice Beach spielt sich das Leben von LA ab. Zwischen Skatern, Cafés, Eisgeschäften, Verkaufsständen und Pianisten wird es nie langweilig. Oben am Griffith Observatory eröffnet sich ein Blick auf die ganze Stadt. Und der Walk of Fame ist auch nicht weit. LA ist umgeben von den Strandabschnitten Malibus. Und Pelikanen. Wie viel die USA zu bieten haben, konnten wir in einigen Tagen nur erahnen. Denn das war ja nur ein winziger Teil dieses riesigen Landes.